Er ist mit einem großen Messer ausgestiegen aus dem Auto. Ich habe mit einem langen Teleskopschläger ihn dann attackiert. Bam, bam, bam. Ich mein Mitfänger noch gerissen. Komm, komm, Bruder, die Bullen kommen. Lass uns abhauen. Ich bin angeklagt worden wegen versuchten Totschlags. Und bis zu diesem Zeitpunkt habe ich auch noch nie einen toten Menschen gesehen. Ich habe ihn so angefasst und er hat wie so noch fast noch so eine körperliche Bewegung so mit dem Hals so gegeben. Ich habe die Anwesenheit von etwas Übernatürlichem gespürt. Wie als wenn Malaika anwesend. Wir haben... X genommen, LSD, MDMA, wie Point erwähnt eben Speed, Pep, bis hin zu Kokain. Am 15. Geburtstag hatte ich eine Alkoholvergiftung. Und wir waren halt auch als Schlägertruppe bekannt und und unten. Dann ist man auch somit dann irgendwann in, sage ich mal, die Unterwelt. Sag Koran aufgemacht, Koran zugemacht. La ilaha illallah Muhammad Und Ich habe subhanallah, Deswegen bin ich hier. Wir möchten dich einmal kennenlernen. Wer ist Marvin Denn? Ich bin 36 Jahre alt, komme aus Hanau, habe europäische Wurzeln, habe eine vielleicht unkonventionelle Geschichte, die vielleicht für einige Jugendliche sehr motivierend sein könnte, um nicht in dieselben Lebenslagen zu kommen, wie ich sie gekommen bin. Ich habe sehr, sehr viele Fehler in meinem Leben gemacht. Von außen. Diese normale deutsche Kindheit gehabt. Wie ist deine Kindheit verlaufen? Leider ist meine Mutter alleinerziehend gewesen. Also, meine Mutter und mein Vater haben sich schon früh getrennt, als ich ungefähr drei Jahre alt war. Das hat dazu geführt, dass man eben schon ein Elternteil nur da hat das vollkommen überlastet war ja das geld muss trotzdem nach hause kommen es ist schwierig ja wenn man ein bisschen das ganze empathisch sieht für eine alleinerziehende mutter das ganze zu stemmen ist natürlich alles immer wohlwollend gemacht ja auch im sinne der kleinen familie hat aber im umkehrschluss dazu geführt dass halt eben ein kind wie ich das mangel an anderen fundamentalen Dingen hat, nämlich Liebe, Zuneigung, Zeit. Das hat halt eben gefehlt und das hat dann dazu geführt, dass dieser Mangel dann irgendwie versucht ersetzt zu werden durch die Sachen, die ich dann in meiner späteren Jugend getan habe. In der Schulzeit sind dann auch Sachen noch passiert, die auch so ein gewisser Wendepunkt war nicht so schön im Gedächtnis eingebrannt hat, ist die, dass der Lebensgefährte meiner Mutter damals mich immer mal wieder gewalttätig misshandelt hat. Zumindest keine sexuellen Übergriffe oder so, aber er wurde sehr, sehr schnell gewalttätig, hat seine Macht und seine Erhabenheit auch so demonstriert allen anderen gegenüber und auf eine sehr, sehr widerliche Art und Weise auch meine Mutter dann viele Jahre gegenüber. Die war halt dann so, wie es halt oftmals ist, oder war halt dann gefangen in diesen Dings. Wenn ich eine Frau wäre, manche, ich denke mir so, ich würde einfach von heute auf morgen meine Sachen packen. Und weg, weißt du, nimm meinen einzigen Sohn und weg. Ich bin da eine Zeit lang von zu Hause abgehauen und bin wieder zurückgekommen. Als ich reingelaufen bin, habe ich gemerkt, dass irgendwie du du hast ja manchmal so dieses Gefühl, weißt du, irgendwas stimmt gerade nicht und es so, ist so komisch ruhig und du fühlst irgendwie eine gewisse Anwesenheit und ich hatte fast gemerkt, gespürt, dass er in meiner Nähe war. Und dann habe ich nur so einen Schatten gesehen, auf einmal hat er angefangen auf mich drauf zu schlagen und er hat so auf mich drauf geschlagen, dass er mich in den Garten dann gezogen hat irgendwann. Und er hat seine Knie, während ich auf dem Rücken lag, hat er seine Knie auf meine Arme draufgestellt und hat quasi so wie beim MMA Ground and Pound als erwachsener Mann bei einem Minderjährigen. Und Bruder, mein Gesicht war so kaputt, mein Gesicht war so blutüberströmt und auch meine Augen, alles was innen drin war, all die weißen die Augenlider, alles war blutüberströmt. Und Subhanallah, ich bin in die Schule gegangen, am Tag danach, wir haben eine oberste Schulbank gehabt da haben wir uns immer getroffen. Das war die äh, zum Haupteingang schon Der nannten wir noch hinten. Einen, in dieser Zeit, wie wir gekifft und so alles Mögliche. Und ich stand da an der einen Bank und die sind alle an mir vorbeigelaufen. Und ich habe es erst nicht gecheckt. und Später dann auch dann in so eine andere Ecke, wo wir uns immer getroffen haben, wurde einfach meine eigenen Freunde laufen einfach an mir vorbei. Und Subhanallah, irgendwann habe ich gemerkt, die erkennen mich nicht. Die haben mich nicht erkannt, weil ich so entstellt war, kam auch die Schulleitung direkt und so hin und her, dann ging es halt richtig los. Ein prägnanter Moment damals in meiner Kindheit. Es ist halt eigentlich normal, dass die Kinder zur Schule gebracht werden. Meine Mutter hat halt Verpflichtungen nachzugehen. Ich wurde zur Schule gebracht, meine Schultüte, so eine schwarze Schultüte mit weißen Geistern drauf. Der ganze Tag so ein bisschen ja neu. Für ein sechsjähriges Kind natürlich, ne, damals in der Grundschule. Alles war so laut auf diesem Schulhof. Ich rieche sogar heute noch so, wie dieser Schulhof gerochen hat. Erstmal war alles so mit Freude und so, die Kinder, alle draußen, babababab, alle machen so ein bisschen ihre Schultüte auf, holen Naschen raus und so hin und her. Und alles ist so schnell und alles ist laut. Und auf einmal wird es immer lauter, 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 lauter. Und, und auf einmal stand ich alleine da auf dem Schulhof und das Kind in dir so ein bisschen ist da schon zerbrochen damals, weil du siehst, wie anscheinend sich um alle anderen Kinder gekümmert wird, von deren Eltern, so wie es auch eigentlich sein sollte, und deine Mutter nicht da ist, Vater sowieso nicht. Und Fakt ist, dass gerade ein sechsjähriges Kind alleine auf dem Schulhof steht und alleine nach Hause laufen muss. Aber der erste Weg und das erste Mal, als dieses Eis gebrochen wurde, war leider sehr schmerzhaft, weil ich einfach den Weg nicht nach Hause gefunden habe. Du musst dir vorstellen, ein sechsjähriges Kind hat halt auch keine örtliche Orientierung, wie auch. Bin dann langen Weg nach Hause gelaufen, den Schulweg, keine Ahnung, drei, vier Kilometer plus minus. War dann zu Hause, bin dann zu Hause angekommen, konnte auch die Tür nicht aufschließen, das Schloss war, wir haben eine sehr massive Tür gehabt, konnte das Schloss nicht aufschließen, kamen Nachbarn auch zu Hilfe, ich draußen auch, sehr traurig gewesen, geweint und so kam rein, mein Hund war zu Hause, das war der Einzige, der mir entgegengekommen ist als erwachsener Mensch dann irgendwann emotional sehr verwundet bist und geschädigt bist und gar nicht weißt, woher das kommt. Im Sinne von du wirst alleine sein, du wirst auf dich alleine gestellt sein. Liebe, Zuneigung und Zeit wird dir nicht viel gegeben. Viele Deutsche, Bruder, sagen zu mir so ein bisschen beleidigt schon Warum bist du dann kein Christ geworden? Warum bist du nicht in die Kirche gegangen und so? Irgendein Christ, der das gerade sieht. Warum habt ihr Christen nicht angefangen, mich zu bemuttern, als Sechsjährigen zu nehmen. Die Nachbarschaft, die waren alle Christen. Klar, die fanden schade, was passiert ist, aber umgesetzt hat niemand was. Ja, warum haben mich die Kanaken aufgenommen aus der Ghetto-Siedlung, aber meine deutschen Nachbarn um mich herum haben nur oh, oh, der Arm und so. Und durch eure eigene Lethargie seid ihr heute sauer auf mich und seht das strange, dass ich Muslim geworden bin? Und ganz wichtig, Bruder, nicht jetzt, dass ich aus Trotz dann Muslim geworden bin, sondern ihr habt de facto nichts dazu beigetragen, dass ich mich der Kirche näher oder dem Christentum. Aber beabsichtigt, positiver Natur, haben die ganzen Kanakenfamilien zu meinen Mitschülern, Türken, Kurden, Maroks, Tunesier, Algerier, alles durch die Bank weg, haben halt zu deren Kindern gesagt: Bring Marvin zu uns nach Hause. Yazik, ja. Denn seine Eltern sind da, Vater sowieso und Mutter bringt den zu uns. Der soll bei uns kommen, wenigstens Mittagessen und so, weißt du? Für mich war das dann mein Zuhause, Bruder. Für mich war die Brennpunktsiedlung mein Zuhause. Für mich war das normal, weil die Leute haben mir bedingungslos gegeben. Das waren eben alles Muslime. Wir sind jetzt in der Zeitzone elf Jahre alt, wo du auch Vorurteile. Das ist so schön, das siehst du bei Kindern sehr oft. Diese Vorurteile prallen an Kindern ab, denn ich habe keine so ausländerfeindliche Familie, aber normal geframed stigmatisiert instrumentalisiert von den deutschen medien wie halt alle eben leider sind ne? und, eben, ja, nee, und bei denen stinkt und so, die essen kein Schweinefleisch und verstehst du, was ich meine? So dieses so eigentlich vollkommen Belangloses, so runtergeredet und schlecht geredet, aber wenn du dann als Kind reinkommst und du siehst die Gastfreundlichkeit, subhanallah, und wir wissen alle, Bruder, wie sehr sie diese Gastfreundlichkeit von Muslimen spüren. Subhanallah, warum? Weil das eine sehr wichtige Sache in unserer Religion. Der Gast hat einen sehr, sehr hohen Stellenwert. Ohne das mit einer Religion zu verbinden, habe ich das als Kind schon ich weiß nicht mehr, bei welchen das genau war, aber ich glaube, es war eine türkische Familie, wenn mich nicht alles täuscht, dass mir später aufgefallen ist, diese Bilder, die man da wahrnimmt, aber als sechs-, siebenjähriger jetzt überhaupt gar nicht zuordnen kann, dass ich gemerkt habe, dass Tellen aus den Tellern von den Kindern wieder rausgenommen wurden, um mir einen Teller zu geben. Ich weiß nicht, ob du es kennst, deutsch Sprach, gibt es Essen? Der Gast muss im Kinderzimmer bleiben. Herr Huldewila, wie Fleisch hat er auch Hunger? Wie kannst du, verstehst du? Ich finde das, das erschreckend eigentlich, wie krass, weil diese Kultur so unreligiös ist, weil... In der Bibel wird Gastfreundschaft auch groß geschrieben. Wenn du richtig christlich bist, lässt du keinen Gast, während zu Tisch gegessen wird, irgendwo in einem anderen Zimmer in deinem Haus. Möge Allah diese Familie segnen. Ich, guck mal, ich weiß, ich kann Ihnen nicht mal eine Dua machen, weil ich nicht mehr weiß, genau wo das war, weil es ist öfters vorgekommen. Marvin ist da. Subhanallah, deinen eigenen Kindern nimmst du Essen weg, um einem Kind Essen zu geben, das aus einem Haushalt, aus einer Siedlung kommt, aus einem Elternhaus, wo so viel da ist, dass wir könnten der Familie. Monatlich vielleicht Geld geben, dass sie anderes Essen kochen und mehr Fleisch zu Hause kochen können. Das waren Familienbrüder, die haben doch nicht umsonst in diesem Brennpunkt gelebt. Die haben in diesem Zirk gelebt, weil sie nicht die finanziellen Mittel haben, um irgendwo anders leben zu können. Ich glaube, keines dieser Häuser hat einen Fahrstuhl. Du hast im achten Stock gewohnt und musst du hochlaufen? Irgendeine türkische Jenge, die Tüten bis in den achten Stock hochtrecken, so in einem mockernden Treppenhaus, wo Jugendliche Drogen dealen, keine Ahnung, überall Kriminalität. Ich war sogar zu dem Problem. Die ich meiner eigenen Mutter gemacht habe, war ich noch ein Kopf am Bein von irgendeiner anderen Familie, die sich verpflichtet gefühlt haben, sich um mich zu sorgen. Der nur Unsinn im Kopf hat, der sich an keine Regeln gehalten hat, schon von klein auf, keine Anstand, kein Anstand, keinen nichts weiß. Auf Türkisch gibt es ein Wort, <laughs> ich will es jetzt nicht sagen. Aber ja, nee, Terbiasis, Achlaksis. Bruder, ich habe heute noch von denen, sind Leute, die, die nicht ausgewandert sind und so. Bruder, wenn die mich sehen, die Mütter, die weinen, Bruder. Weil auch, Subhanallah, Sie dann wissen, ich bin Muslim geworden, ich habe Umrah gemacht, ich kann arabisch reden, war drei Jahre in Marokko, weil irgendwo haben die ja auch diesen Samen gesetzt. Und guck mal, Allahu Akbar, wie schön unsere Religion ist. Du machst was Fisabilillah. Vielleicht eine von diesen Jenge und und Jim von damals, eine von denen vielleicht wird in Jenner reinkommen, nur wegen mir. Weil sie mit einer der Sevab ist, einer der Gründe, Warum ich heute den Islam mit Wissen praktizieren kann. Fakt ist, das sind alles Attribute des Islams, die die Eltern meiner Freunde so verkörpert haben, dass sie mit die Gründe waren. Die paar Gründe davon sind meine Überzeugung auch irgendwo zum Islam gewesen. Gibt es ein Ereignis in deinem Leben, das du als einen Wendepunkt bezeichnen würdest? Günner, seine Schwester Emil, ruft mich an mit der, der Klasse war wir sind sehr eng befreundet also ich bin eng mit der Familie auch gewesen und sie sagt Marvin komm bitte mein Bruder ist tot und es war 2006 und ich sag, immer Was redest du da? Dein Bruder ist tot. Er gibt ja keinen Sinn. Und auch so dieses so plump, wie sie es gesagt hat. Was erzählst du dann so? Komm bitte da und dahin. Mein Bruder ist gestorben und so. Und die redet auch so normal erst noch. Ne? Und dann fängt sie an zu weinen. Auf einmal realisiere ich das und ich weiß noch, wo ich war. Ich war auf einem Parkplatz und bin dann dorthin gelaufen, wo alle waren. Auf einmal habe ich gesehen, dass alle schon am Heulen sind und so. Dann ja, alle Ich sag, Leute, was ist passiert? Und so ja, Günner ist gestorben. Autounfall, der ist tot und so ne. Im Leichenschauhaus war ich einer der ersten der ihn sehen durfte und bis zu diesem zeitpunkt habe ich auch noch nie einen toten menschen gesehen und ich kam da rein und ich weiß noch wieso das kühle da drin und dann lag er da und ich habe ihn so angefasst und er hat wie so noch fast noch so eine körperliche Bewegung so mit dem Hals so gegeben, währenddessen so minimal. Ich habe die Anwesenheit von etwas Übernatürlichem gespürt, wie als wenn Malaika anwesend, als weißt du, so dieses Supernatural, du kannst es nicht erklären, aber du weißt, dass da irgendwas anderes noch in diesem Raum war, was man eben nicht so erklären kann. Aber du kannst auch dein Gefühl verheucheln dein ganzes Leben lang, so wie Kufar, so wie die ganzen Ungläubigen das machen, weil ich bin der Meinung, eine Million Prozent, dass Allah jedem auf dieser Erde solche Situationen gibt, wo er diese übernatürlichen Schwingungen bekommt. Anwesenheit vielleicht von Malaika, von Engeln, nur die sagen dann am Tag danach, äh, ich bin raus. Und auf einmal sehen mich alle so, warten auf meine Reaktion. Und ich war einfach bleich und musste auch erstmal das alles verarbeiten. Alle haben angefangen zu heulen. Und dann saß ich da, dann habe ich auch so geweint und überlege aber so: Subhanallah, da war irgendwas. Und zwar für mich unrealistisch, dass wir Menschen auf diese Welt kommen. Du lebst, du hast irgendein Leben, sinnlos, beläch. Stirbst, salam alaikum, das war's. Bis da und es ist dunkel schwarz fertig. Das war's. Ab diesem Moment an hat das für mich keinerlei Sinn mehr ergeben. Es kann nicht sein. Ich habe ihn sehr, sehr, sehr gemocht. Und er war auch meiner Meinung nach einer der ganz wenigen, der sich in unserer Clique zu diesem Zeitpunkt zum Positiven geändert hat, während wir alle gekifft haben, Drogen gedealt haben, jedes Wochenende besoffen. Warum stirbt er jetzt? Und das waren eben so die Fragen, die dann zumindest zu dem Zeitpunkt, wenn wir da hinspringen wollen, Bruder, das Kippen in meinen Gedanken gebracht hat. Von dem Punkt, dass es wirklich kein Leben nach dem Tod gibt, zu dem Punkt, dass es definitiv irgendwas danach gibt. Und das war auch die Zeit, wo der Drogenkonsum oder so, wie ich das dann schon Jahre zu dem Zeitpunkt gelebt hatte, eigentlich so auf der Peak, ne, auf dem Höhepunkt war. Also, das war so die, die schlimmste Zeit. Geht man dann in die kriminelle Laufbahn, beziehungsweise man sucht seinen Trost? In materiellen Dingen. Das hat lange gedauert, bis, bis dieses Verständnis dafür auch kam, dass es eben nicht so ist. Eine bestimmte Situation, wo sich mein Cousin damals zufällig gemeldet hat, was heißt zufällig? gerne yani Allah. Allah hat das so entschieden, dass genau in dieser Phase des Tiefpunktes, da mein Cousin, der schon viele Jahre zu dem Zeitpunkt konvertiert war, hat angerufen, dann hat alles so seinen Lauf genommen. Der hat mich in die Moschee eingeladen. Bin 2006 bin ich konvertiert. Welche Art von Drogen hast du genommen? Und was hat das bei dir ausgelöst? Wir haben schon im frühen Alter angefangen, Drogen zu konsumieren. Es fing an, typisch mit einer Zigarette, Kiffen, Haschisch, Gras. Und hat dann tatsächlich einen sehr schnellen, nahtlosen Übergang gefunden zu chemischen Drogen. Also, wir haben Ecstasy genommen, LSD, MDMA, wie Point erwähnt eben, Speed, Pep, bis hin zu Kokain. Alle mögliche, viel Alkoholkonsum. Ich weiß, an meinem 15. Geburtstag hatte ich eine Alkoholvergiftung. Die negativen Ausmaße davon sind körperlich und psychisch so groß, dass keiner eigentlich da draußen das probieren soll. Du hast keinen Mehrwert davon betrunken zu sein. Du hast auch keinen Mehrwert davon high zu sein. All diese Probleme, die du so schon hast, die vielleicht wirklich am Samstagabend irgendwo im Club nicht existent, die sind in diesem Moment nicht da. Aber glaub mir, die kommen spätestens Montagmorgen wieder. In dreifache Ausführung. Oder lass nicht diese innere Stimme und Shaitan gegen euch gewinnen. Wenn du dir Sachen eingestehst und ehrlich zu dir selbst bist, dann wirst du für dich selbst mit der Erlaubnis von Allah, mit der Hidayah von ihm, wirst du selbst diese Wege finden. Und man muss auch sagen, dass ich damals zumindest nichts von dem Christentum so großartig wusste. Ich habe tatsächlich gestern noch erst in der Bibel gelesen, weil ich so ein paar Sachen. Paar Passagen rausgesucht habe. Ich weiß nicht, ob du weißt, dass im fünften Buch Mose ist das Schweinefleischverbot steht da drin. Es steht, das Schwein, das dem Menschen unrein sei, ihr Fleisch sollt ihr nicht anrühren und ihr Aas sollt ihr nicht anrühren. Auch Jesus war Muslim. In der Bibel im Kapitel Matthäus. Und Jesus fiel auf sein Angesicht nieder und betete zu Gott. Aber wie kann jetzt Jesus Gott selber sein, wenn ja jetzt? Aber warte mal, wer betet denn so? Die Muslimen. Salamu alaikum zu jemandem zu sagen, Bruder, macht uns nicht zum Muslim, mache. Das System, die Gesellschaft, in der wir sind, ja, nein, kannst du auch wie viele Muslime sagen, ich habe ein gutes Herz, Bruder. Alhamdulillah. Später nicht. Aber dann dann ich nicht mehr, weil meine Arbeit ist... Allah weiß ja, Allah kennt mein Herz. Ja, Bruder, geh mal zu deinem Chef, sag mal Montagmorgen, du kommst drei Tage jetzt nicht mehr auf die Arbeit, weil du bist ja vom Herz her ein guter Arbeiter. Guck mal, was dein Chef mit dir macht. Du lebst eigentlich nicht anders als Hans und Franz. Man war natürlich Muslim im Herzen. Du hast dein Wissen darüber, aber praktizierst nicht. Und dann warst du eigentlich wieder darin, in dem, wo du vorher schon gefangen warst. Nur vorher warst du halt ein Jugendlicher und das hatte jugendliche Ausmaße. Und jetzt hat es halt eben erwachsene Ausmaße, weil jetzt hast du ein Auto, jetzt hast du Geld, du kannst mit dem Auto hinfahren, wo du willst und mit diesem Geld kannst du dir mehr kaufen, was du als jetzt in 15 Jahren zum Beispiel nicht konntest. Dann fing es wieder an Party, wieder Drogen, wieder härtere Drogen, dann wie gesagt, jetzt hat man auch das Geld, um sich zum Beispiel Kokain zu kaufen. Und dann fing quasi dieses zweite Loch an. Jetzt hat man eben seine Religion wieder vernachlässigt, ist wieder am Feiern, Trinken, Party machen und dann kam es eben auch dazu, dass man dass man im Nachtleben mehr drin war. Wir, wir waren halt auch als Schlägertruppe bekannt und und unten. Dann ist man auch somit dann irgendwann in, sage ich mal, die Unterwelt. Gerade Unterwelt ist immer ist der Oberbegriff. Ne? Die Unterwelt oder die Nachtwelt ist schon so ein Ding für sich. Und in Frankfurt zum Beispiel auch. Du siehst tagsüber Menschen nicht, die du nachts siehst. Und nachts siehst Menschen, die du tagsüber nicht siehst. Diese Welt auf einmal, die, die du vorher so nicht gesehen hast. Und da wurde man immer bekannter. Man hat angefangen, weil das Geld nicht ausgerechnet auch an der Tür zu arbeiten, Security, und, und, und. und dann hat man auch eben irgendwann gemerkt, dass die, die Gewalt sich durchsetzt und dass deine Stärke in Kombination mit der Gewalt leider funktioniert. Und wenn du dann eben merkst, dass das eben das Ganze funktioniert, was so in früheren Jahren nicht funktioniert hat, weil du immer nur die zärtliche Seite versucht hast bei den Menschen. Und das ist dann auch so geschehen, ne? bis es zu meiner Tat kam, die mich dann ja, 2014 ins Gefängnis gebracht hat. Ich bin angeklagt worden wegen versuchten Totschlags. Überleg mal, was für ein Begriff, was für eine Anschuldigung. Und am Ende könnt ihr gerne einblenden, auch in dem Video, seht ihr die Wunden und die Arztberichte, dass von dem Chefarzt selbst eine Wunde bagatellisiert wird, runtergeredet wird oberflächliche Schnittverletzung mit Salbenverband und Desinfektion behandelt wurde. Wie können wir hier von einem versuchten Totschlag reden, mit einem Messer, 10, 15 cm Klingenlänge und ich vor Gericht gesessen habe und man mir unterstellt hat, dass ich jemanden zweimal angeblich mit diesem Messer gestochen habe. Und klar, es ist in meiner Dokumentation und ich könnte alles zeigen, was ich will, aber es gibt auch genug Zeugen dafür, die auch in meiner Dokumentation sprechen, dass an dem besagten Tag ich zwar das Auto angehalten habe, aber er mit einem Messer ausgestiegen ist. Er ist mit einem großen Messer ausgestiegen aus dem Auto und ich musste mich natürlich wehren. Weil jemand, der dich mit einem Messer angreift, der will dir auf jeden Fall kein Brot mit Pastirma geben. Ich habe mit einem langen Teleskopschläger ihn dann attackiert. Bam bam bam. Bruder, lass es. 20 Sekunden gewesen sein. Thema vorbei, Polizei kommt, ist ich, mein Mittäter noch gerissen. Komm, komm, Bruder, die Bullen kommen, lass uns abhauen. Weg. 26 Monate war nichts. Auf einmal fingen Gerichtsverfahren an, weil man eben Stereotyp, Strafenkriminalität, jemand eben oder generell Subkulturen den gar ausmachen möchte. Fängt man jetzt an, alle Blätter so, die auf dem Boden liegen, jede noch so. Kleinigkeit, großzureden, damit man eben Verbote durchsetzen kann. Vereinsverbote, Clubverbote und, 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 was auch teilweise auch erfolgreich gelungen ist. Und dann hat man halt meinen Fall so ausgeblasen, dass an dem Tag, wir sind in den Gerichtssaal reingekommen, wurde ich dann verurteilt. Es ist zwar von versuchtem Totschlag runtergegangen auf gefälschte Körperverletzung. Ich weiß noch, Manka, mein Mittäter, wir laufen rein und ich hatte einen der besten Anwälte zu der Zeit, ne? der hat gesagt, er hat gesagt, Marvin, nichts wird passieren. Es gibt nicht mal richtige Verletzte. Der Typ wird sich in was verrennen. Maximal. Du wirst vielleicht so ein Jahr Bewährung bekommen oder so. Maximal. Erstmal hat der Richter ihn gefragt, wie hatte der Angeklagte, wie hatte er das Messer? Hatte er das so oder so? Weil er hat so überlegt, zum Glück hat er so gesagt, weil so ist direkt Tötungsabsicht, kannst du schon direkt. Und dann sagt er, ja, zeigen Sie mal, wie hat der Bell sie gestochen und so dann, ne? Und er steht da und ich mir so, ich muss so erstmal mein Lachen zurückgreifen. Er sagt so, so hat er gestochen. Ja, dann bin ich nach hinten gefallen und dann wollte er nochmal mir in den Hals stechen. Oder Allah ist mein Zeuge. Was dann Fakt war, war, dass er mich mit einem Messer angegriffen hat, ich mich verteidigt habe und über zwei Jahre später und bin dafür zweieinhalb Jahre ins Gefängnis. Das war in der JVA Weiterstadt, war vielleicht mein Hilferuf zu Allah, weil ich mich auch irgendwo verlassen gefühlt habe. Meine Kinder, meine Zwillinge sind gerade ein Jahr alt geworden, meine Frau ist draußen, Höhepunkt des Lebens, in Anführungszeichen, und jetzt bin ich unschuldig im Gefängnis. Und ich habe mich schon so verlassen gefühlt oder betrogen gefühlt von Allah, Hashek. so sodass ich wirklich gedacht habe, ja okay, dann gibt es vielleicht keinen Gott, weil wenn es Gott geben würde... Dann wäre ich ja nicht im Gefängnis. Ich habe mir einen Koran bringen lassen, den Koran anguckt. Ich habe gesagt: Okay, Allah, wenn es dich gibt, dann gib mir jetzt ein Zeichen. Ich habe gesagt: Ich werde es blättern und irgendwo einfach so, Zufall so machen. Geguckt, die letzte Eier von Surat al-Baqarah, wo Allah Subhanahu wa sagt: Und Allah lastet keiner Seele mehr auf, als sie zu leisten vermag. Allah würde dir diese Prüfung nicht geben, wenn er nicht schon vorher wissen würde, dass du sie meistern wirst. Das, was du erstmal gar nicht verstehen kannst, hat schon längst eine Begründung. Und auch darin ist die Hekma von Allah. Sag Koran aufgemacht, Koran zugemacht. La ilaha illallah Muhammad Allah. Ich habe gesagt, Subhanallah, Deswegen bin ich hier. Das ist meine Mission. Das ist meine Mission. Allah hat das gesagt. Allah ist das Fakt. Fakt. Hier steht das drinne. Und womit? dass mir diese ganzen Türen geöffnet, dass ich verstanden habe. Ah. Schlechtes passiert manchmal, damit wir daraus lernen. Sagt auch Allah in einem Vers: Und meine Ja nicht, Allah ist unachtsam dessen, was die Ungerechten tun. Er stellt sie nur zurück bis an einem Tag, an dem ihre Augen starr werden. Surat Ibrahim. Viele Bruder denken, dass, wenn denen ein Ibtila, ein Musiba passiert, die denken, Allah mag die nicht mehr. Wenn die Sahaba teilweise Zeiten hatten, wo die nicht geprüft worden sind, die sind zum Propheten gegangen, die haben sich Sorgen gemacht. Die haben gesagt, ja, Nabi, ja, Nabi, Allah, die haben gesagt, wir haben Angst sagen die. Wir, wir, haben, wir haben Angst. Er sagt, Limada, warum? ne die sagen ja, weil wir seit zwei Jahren, unseren Frauen geht's gut, unsere Familien, wir haben Früchte, unsere Geschäfte laufen. Bruder, die haben Angst gehabt. Guck mal, gib dir das mal, Bruder. Die haben Angst gehabt, weil es bei denen läuft. Was hat der Prophet darauf geantwortet? Er hat gesagt, erwartet die Prüfung nicht, aber sie wird kommen. Was hast du gemacht, nachdem du aus dem Gefängnis rausgekommen bist? Ich bin am 4. Juli 2017 bin ich entlassen worden und ich habe tatsächlich Winter Umra in demselben Jahr noch gemacht, sogar über Silvester, also über die Jahreswende war ich in Mekka und bin dann 2018 wieder nach Deutschland gekommen und mir ist einfach schon voll aufgefallen, ich gehöre nicht her. Je höher dein Iman ist, Bruder, desto mehr fühlst du dich ausgegrenzt hier in Deutschland. Bruder, ich wollte Arabisch lernen und ein ehemaliger Freund von mir hat mir dann damals einfach so eine WhatsApp weitergeleitet, wo die in Kenetra, also neben der Hauptstadt, neben, neben Rabat, ist Kenetra in Marokko, die so Sommersemester anbieten für Deutsche, österreichische Schweizer, die Arabisch lernen wollen. Da wurde Arabia Day angeboten. Das ist das, wovon, woraus meine ganzen, meine ganzen Arabischkenntnisse entstanden sind. Ich habe natürlich täglich gelernt. Das war mein Steckenpferd, weswegen ich eben nach Marokko ausgewandert bin. Wenn du den Menschen da draußen eine Botschaft mitgeben könntest, welche wäre das? Bitte, Leute, macht nicht diesen Umweg, konsumiert keine Drogen, bitte trinkt keinen Alkohol. Hört auf, diese schreckliche Musik zu konsumieren, wo wirklich nur schlimme Sachen gesagt werden. Das verleitet dazu, negative Sachen wirklich zu machen. Islam bezogen, jetzt zum Beispiel. seid gut zu euren Eltern. Habt Iman an Allah. Habt Vertrauen darauf. Habt Shukr, Alhamd und Sabr. Weil das sind alles Bestandteile, die durch dieses Leben tragen. Allah liebt nicht den Undankbaren, okay? Weil der, der den Menschen nicht dankt, dankt auch nicht Allah. Ihr müsst nicht dieselben. Fehler machen will ich um cool zu sein. Es gibt viele verschiedene Wege, um cool zu sein. Ein Tipp zum Beispiel, um cool zu sein. Wenn du, Bruder, zu Hause deine muslimische Mutter, dein Vater, geh zu ihnen hin, küsst sie auf die Stirn, nimm Koran vor ihnen, sag denen, guck mal, Mama, ich habe diese eine Seite auswendig gelernt, mach abtest, geh einen Bruder besuchen, bring ihm ein kleines Geschenk mit. Lächel die Leute an, die dich auf der Straße weil ich nicht mal anlächeln. Lächel sie an, sag schönen guten Tag, Herr Müller. Versuch das Gute an die Menschheit zu geben und sie selbst, wie sich dein ganzes das Leben zum Positiven verändert. Hast du schon mal über uns, also Heil gehört? Was denkst du darüber? Durch eine sehr gute Freundin, auch durch Yelda und Nuran Abla und so, die ganzen, die haben mir damals äh, Mehmet Yildiz gezeigt. Die hatte von mir erzählt und er war interessiert an dieser Geschichte. Ich glaube, dass er da zu dem Zeitpunkt irgendwo in Frankfurt war. Und ich habe dadurch Mehmet Yildiz so seine Seite äh, gesehen, habe gesehen, er ist ja schon, mashallah, schon seit, also schon einige Jahre her. Der ist ja schon seit sehr, sehr vielen Jahren aktiv. Seine Art, wie er Dawa macht und seine schöne, zärtliche Art zu erklären, er ist so sanftmütiger Bruder. <Sie> Übrigens, Salam Salam, falls ihr Mehmet Abi draußen seht. Mehmet Abi, Allah razulullah, Allah bereket versin. Haben mir ja auch viele Türken so das Feedback gegeben, weil ich natürlich dem sein Content nicht so dann verstehe. Manchmal schon, viele Türken sagen auch, dass er diese Art Dauer macht, der nicht so mit diesen unangenehmen Themen kommt, sondern er versucht wirklich die Leute über das Positive der Religion abzuholen. Und ich meine, nicht umsonst hat er so eine große Community. Da ist ja echt viel dahinter. Und ja, würde mich freuen, ihn auch mal persönlich zu treffen, inshallah. Ansonsten sehe ich ja, dass ihr viele Projekte habt und viel aktiv seid. An der Stelle nochmal Dankeschön für die Einladung. Es hat mich wirklich sehr gefreut.